Gebet der Jokut-Indianer Meine Worte sind verwoben mit den hohen Bergen. Mit den hohen Felsen. Mit den hohen Bäumen. Verboben mit meinem Körper und mit meinem Herzen. Hilft mir alle mit übernatürlicher Kraft. Und du Tag. Und du Nacht. Nacht. Seht mich alle. Ich bin eins mit dieser Welt. Ich bin eins mit dieser Welt. Ich bin eins mit dieser Welt. Ich bin eins mit dieser Welt.